Teil der spanischen Kultur sind die Eigennamen. Es ist sehr üblich, zwei Vornamen zu haben und die dann auch immer zu benutzen, wie zum Beispiel in Mexiko, oder aber sie zu verschmelzen, wie in Spanien. Beispiel der populäre Vorname Juanma. Nicht zu verwechseln mit Juana, Johanna. Juanma ist ein Männername und besteht aus Juan und Manuel. Juanma. Anderes Beispiel. Juanjo. Kannst du es erraten? Juan und José. Juanjo. Anderes Beispiel. Juancho. Nicht zusammengesetzt, sondern es ist der kleine Juan, genauso wie Juanito.